Jukali Zurzeit probe ich für meinen neuen Chansonabend Jukali mit Liedern von Kurt Weil. Ich wollte schon immer einen Kurt Weil Abend machen. Jukali ist ein Lied über eine utopische Insel, das er im Exil geschrieben hat. Auf dieser Insel ist jeder geachtet und willkommen. Sein Ziel war die komplette Verschmelzung von Text, Szene und Musik. Sehnsucht. Das berührendste an Kurt Weiss Leben für mich ist, dass er ein tiefes Vertrauen in seine Musik gehabt hat, sich angepasst hat, ohne sich untreu zu werden. Ein Bremen. Ein Bremen. Ein Bremen. Ein Bremen.